Hallo, wir wollen euch heute zeigen, mit welchen Mikroorganismen wir hier bei BISI im Labor so alltäglich arbeiten. Und zwar arbeiten wir hier in erster Linie mit Hefe. Mit Hefe zu arbeiten ist eigentlich ein alter Hut, weil die Menschen schon vor über 6000 Jahren begonnen haben, Hefe zu verwenden, um Brot zu backen, Bier zu brauen oder auch Wein herzustellen. Und ihr kennt auch sicher alle die Hefe, so wie man sie im Supermarkt, im Kühlregal kaufen kann, und habt sie sicher auch schon mal verwendet. Das heißt, ihr wart in eurer Küche auch schon mal Hobby-Biotechnologen und habt mit der Hefe zum Beispiel einen Pizzateig hergestellt. Wir bei BISI arbeiten jetzt nicht mit der Bäckerhefe, sondern mit einer speziellen Hefe. Es gibt nämlich über 700 Hefearten mit über 5000 Stämmen und wir hier arbeiten mit der Hefe Bichia pastoris, die auch unter dem Namen Commagatella faffi bekannt ist. Wir hier im Labor arbeiten jetzt allerdings nicht mit der Hefe, um Kuchen und Brot zu backen, das wäre zwar auch lustig, aber wir verwenden die Hefe, um komplexere Aufgaben zu erfüllen. Hefe kann man einerseits verwenden als Modellorganismus, um Reaktionen, die im Körper oder auch Vorgänge, die im Körper ablaufen, zu simulieren und zu untersuchen. Wir verwenden Hefe jetzt allerdings in erster Linie, um Eiweißmoleküle, die man auch unter dem Namen Proteine kennt, herzustellen, die dann in einem sehr weiten Bereich Anwendung finden. Das geht von Proteinen für die Pharmaindustrie, wo man das zum Beispiel als Impfstoff verwendet, oder auch in der Lebensmittelindustrie. Es geht auch zum Beispiel bis zu einem Waschmittel, wo auch Proteine oder Eiweiße enthalten sind, um den Labormantel dann wieder sauber zu bekommen. Der große Vorteil von der Hefe ist, und auch ein Grund, warum die Hefe so gern in der Biotechnologie eingesetzt wird, dass die Hefe grundsätzlich als sicher gilt, das heißt keine Bedrohung für uns Wissenschaftler darstellt, die mit dieser Hefe arbeiten. Sie ist auch sehr leicht in unserem Labor zu kultivieren und man kann sie auch sehr leicht genetisch verändern. Wenn wir jetzt mit dieser Hefe im Labor arbeiten wollen, sieht das Ganze natürlich ein bisschen anders aus. Findet nicht mit so einem Block statt, sondern das Ganze sieht meistens so aus. Das ist jetzt eine Agarplatte, auf der werden die meisten Experimente auch gestartet. Auf dieser Agarplatte können allerdings auch andere Mikroorganismen wachsen, das heißt, man muss da sehr vorsichtig sein und steril arbeiten. Das machen wir unter so einer genannten Sterilwerkbank oder Laminar Flow genannt. Wenn diese Experimente erfolgreich sind, sind die weiteren Schritte dann eine Kultivierung in so einem Schüttelkolben oder auch bis hin zum Bioreaktor, wo wir dann unser gewünschtes Protein in einer großen Menge herstellen können. Das, was wir hier aber mit bloßem Auge erkennen können, das sind schon ganze Hefekolonien. Die Hefe ist nämlich ein einzelliger Pilz mit einer Größe von 0,7 Mikrometer. Schwer vorzustellen, das ist nämlich ungefähr 10.000 Mal so klein wie eine Erbse. Das heißt, das Ganze schauen wir uns jetzt mal einfach unter dem Mikroskop an. Jetzt können wir unsere Zellen also schon mal ein bisschen besser erkennen. Das heißt, wir sehen hier unsere eiförmigen Hefezellen und dort, wo sich so eine kleine Knospe bildet, sehen wir, dass eine Zelle sich gerade teilt. Das passiert so innerhalb von ca. 2 Stunden. Wir haben im Labor auch die Möglichkeit, die Hefe genetisch zu verändern, damit sie genau für unsere Anwendungen passend gemacht werden. Das kann zur Folge haben, dass ein einzelner Hefestamm auch mal ganz unterschiedlich aussehen kann oder auch unterschiedliche Konsistenzen haben kann.